Wir erinnern uns, Fredi Körner ruft bei Videobotschaft zum Nachsingen der alten Rapid-Hymne auf. Da hat es viele Leute gegeben, die haben sich den Kübelwasser über den Kopf geschickt, aber das wollten wir ja nicht. Wir wollen, dass alle jetzt zusammenhalten und dass uns folgen zu unserem Lied. Das ist ein paar Wochen her. Mittlerweile sind die ersten Videos auf der Facebook-Seite von Rapid eingetroffen. Von bekannten und weniger bekannten Gesichtern, die, bevor sie loslegen zu singen, Farbe bekennen. Selbstverständlich bin ich auch Rapid-Mitglied. Dann innoviert du noch Mitglied? Ich bin natürlich seit vielen, vielen Jahren Rapid-Mitglied. Was wohl Fredi davon hält, wir werden sehen. Er sieht die Videos zum ersten Mal. Rapid bin ich und will es sein. Der ist ja lieb, was der alles leisten tut. Der arbeitet ja Tag und Nacht. Singt das ein Rappetli. So lange auch. A, B, bin ich und sage stolz. Ich schwöre es mit Herz und Hand. Drum zieht sich auch um meine Brust das Grün. Den Speer ist da mal her, dass er überhaupt singen lernt. Die Texte muss man auch umlesen. Durch meine Ardern zieht Rapid bin ich, das sage ich stolz. Ich schwöre es mit Herz und Hand. Ja, die haben alle was auf der Lunge an, weil das geht ja auch so gesungen. Mein Brust das Grün und weiße Band. Drum zieht sich auch um meine Brust das Grün und weiße Band. Das ist nicht. Vor allen Dingen, dass die Runde macht, dass das Volk mit macht. Rapid bin ich und sage stolz und schwöre es mit Herz und Hand. Da kann ich nur eins sagen, dass mir das Flugzellen verteuern wird. Das weiße Band, drum zieht sich auch um meine Brust das Grün und weiße Band. So, und jetzt bleibt noch die Nominierung. Den Joschi Marksteiner, den Jürgen Hofer. Herbert Kretz alias Voltaire SCR. Und ich hätte noch den Fanklub Semper in Olja fertig eingeladen, als Einzelpersonen oder als Gruppe bei Freddy's Rapid-Check mitzumachen. Es sind noch viel mehr, die mittlerweile nominiert sind. Wie man die Hymne am besten singt. Laut. Und mit der Impro. Laut, damit sich jeder hören kann. Drum zieht sich auf um meine Brust das Grün und weiße Band. Drum zieht sich auf um meine Brust das Grün und weiße Band.